Und damit hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play zu The Elder Scrolls Online. Zusammen mit Pascal! Und dem anderen Typ, mit dem ich ja auch schon das erste Video aufgenommen habe. Ja! Ja, yeah! Wir haben schon als Ebenerzpakt angefangen, sorry. Ich habe auch schon gespielt, das sieht man vielleicht. Also erstellen. Und basteln wir da geschwind. Der Typ. Also schwarz bin ich nicht. Doch, du bist. Oh doch. Ah, doch. Habe ich, Ganz genau. hab ich nicht Opfer. Mitbekommen. Die zufälligen Leute sehen voll geil aus. Okay, das Alter, ich bin natürlich ein junger Spund. Frisur. Was nehme ich für eine Nein, Frisur? du bist gestorben. Ja, ich bin ein alter Sensei. Ich nehme natürlich ein. Nein, das ist ein anderer Typ. Ja, ich nehme den Afro, Mann. Nein, wir es können bringen. Das ist ein Rastafari, machen wir einen Rastafari. Stirn. Ja komm, ich tue jetzt nicht grossartig einstellen, damit es ein bisschen für sie geht. Das muss aber sein. Und Haarfarbe. Kann ich da auch meine Hautfarbe ändern? Das wäre hure cool. Nö. Ach, komm, Nein, es gibt nur eine Hautfarbe. Nämlich schwarz. So, und jetzt da Dominion. Da kann man eine echt grusige Katze sein. Hoch. Aber so grusig wie du. Oh. Nein. Nur ein Witz, Guys, nur ein Witz. Entschuldigung, ich hab dich nicht gefunden, beim Nein, Bogenschütz mache ich. Ich habe noch nie einen Bogenschütz gemacht. Darum mach mal Hochelf. Oder nein, Waldelf. Welche sind Bogenschütze? Waldelfen. Waldelfen. Aber die sehen voll grusig aus. Dann machen das schön. Ein bisschen Rouge. Boah, die können gar nicht schön aussehen, hab ich das Gefühl. Lidschatten. Da ein bisschen Make-up drauf und das geht schon. Dann spielen Kaiserliche wie ich. Oh, Ja. die Imperialisation. Ach Mann, ich kann gar nicht all mein Geld für Kaiserlicher ausgeben. Blöd. Ah, schade. Das dreimal ausgegeben, also Schnauze. Ich hab Dreimal. jetzt die Imperial Edition gekauft. Ah. Die erste Quote hat ich gerade verwendet, das zweite klappt doch gar nicht mehr. Und jetzt brauche ich schon das dritte. So, das sieht Bitte so etwa an. aus. Das sieht überhaupt nicht aus wie ich. Aber okay, ist egal. Ein Ähnlich genug, ähnlich Halleluja. genug. Habe ich eigentlich Hörner gehabt? Ich weiß gar nicht, habe ich echt Hörner? Ja, du hast einen echt Hörner. Irgendwie Ja, kann man den Waldelf Immer doch in der Hörner Sache geben. sieht man. Scheissegal, die Hörner sind eh mega grusig. So, wie startet wir jetzt? Den Namen neu eingeben? Wie nenne ich mich? Habe ich schon Lord Johnny erstellt? Ich glaube schon. User left your channel. Wer hat geleftet? Mano! Your channel. Hört auf, in den Channel hinein zu joinen! Nein, ich bin doch nur weggegangen, weil ich da keine Angst, wir müssen einem anderen Typ schnell Hallo sagen. Ey. Wie soll ich heißen? Wie soll ich heißen? Wie soll ich heißen? Warte, habe ich den Namen schon? Wahrscheinlich auch, oder? Ja, den Namen gibt's auch. Unfair. Wie soll ich heißen, Mann? El Jonalos, keine Ahnung. XXX John Shadow John- Killer John of Doomness. Nein. Nimm etwas Simples. John James Nimm Mal Johnny. Maloku. Nenn dich Maloku. Nein, ich nehme mich Feuchtgesicht mit Feuchtgesicht mit Feuchtfurz oder wie? Arschgesicht mit Feuchtfurz. Nein, nenn dich John James McJohnny. James Johnny, McJohnny. James McJohnny, das würde ja auch gehen. Ich kann Anfänger aufnehmen, indem ich in einem Kostüm auf dem Anfang vom Spiel tanze. Der Johnny weiss, glaub ich, so ein Kostüm ich wahrscheinlich auch fürs Tanzen. Also ich heiße James McJohnny. Mit Bindestrich drin. Nein, kann ich nicht. Oh Gott, ich habe nicht geschaut, welche Klasse ich ausgewählt habe. Scheissegal, dann bin ich halt einfach irgendeine Klasse. Hey, gibt's eigentlich Klasse Bogenschütz? John. James oder John? Gibt's eigentlich Klasse Bogenschütz? Nein. Was habe ich jetzt für eine Klasse ausgewählt? Wie kann ich das nachschauen? Ich glaube mit Siehst du, wenn du K drückst? Wenn du K. eine Banane in der Hand hast und Ich bin Ja, schreist nämlich aus oder da, dann Magier! Also gut bin ich halt Magier. Bin ich ein Drachenritter und. Bin ich halt Magier und kein Bogenschütz. Ist ja nicht schlimm. Ernsthaft, ich brauche die Namen zu wissen, wie man schreibt, um dich anzufragen. Sonst Siehst mich ja dann. dann, siehst mich ja dann. Sicher. Ja. Haltet eure Waffen Glaub, es bereit gibt- und seid Schon mal die Maussensitivität kann ich da mal geschwind mal ändern. Einstellungen. Ist das benutzerdefinierte Oh, Skalierung? merci, Sebi. Kein Problem. Mach ich gerne für dich. Okay, Hey, das neben mir, geht. Man muss doch schon sehen, wenn der Johnny rauskommt. Dann gibt's ja noch das, oder? Im Lauten. Ja, Gibt dann das noch hab ich grad. Drum für Brummeln. Ah, Aha. Hehehe, ich hab gewonnen. In Bewegung. Aber du musst jetzt nicht mehr die Musik spielen für meinen Tanz. Yeah, Ja, ich kann säckeln. Oder um Spieler den Weg zu versperren. Du kannst ihnen nicht den Weg versperren, sie laufen durch die Tür. Oh. Komm aber neben mich, Alter. Das muss schon schön aussehen. Zur Tür gerichtet. Hinter mir. Muss ästhetisch sein, begrüßen wir Das Johnny. sieht nach Spaß aus. Was ist Ah, das? das ist falsch, ja. Die haben ja recht weisse Augen. Ich kann nicht wissen, was hinter dieser Tür ist. Sie mit dieser riesigen Frau laufen. Wir warten dann auf dem grossen Hof von Kalthafen. Die Grafik ist schon mega geil. Was soll ich da machen? Zusammenschlagen. Also für ein MMO ist es verdammt Hammergrafik, finde ich. Mal Angriff Also- abzublocken. Ja, ist ziemlich gute Grafik von einem MMO. Aber Ja. es sind Zack. irgendwie 50 Gigabyte gewesen, also. Ja, man. Haha! Ich glaube, um die 60 gesamthaft. Yeah, Ja, ich Tutorial denke, FTW, Mann. Es ist ein Spiel, wo MMO Kommt da rein. funktioniert. Bist du die Frau? Wie ihr bin ich Nein. ein Nein. Gefangener an diesem Ort. Nein, Sind wir geschwind ein bisschen still, damit ich da geschichtlich etwas Im Zug muss ich euch retten. Hätte ich es dir vorlesen? Kannst du nachher vorlesen. Obwohl, sie sagen es ja immer. Der Prophet. Ich hab's Egal, immer ich noch lese gerne vor. vertitelt. Ja, die es jetzt da gerne wollen lesen oder geschichtlich wollen lesen oder so, die können da jetzt da lesen. Ich könnte da jetzt ein Kannst du bisschen sagen, nein, du durchklicken. kannst ja auch sagen, ich kann ja pausieren, weil Ja, sonst kannst ist viel zu lang. Ich kann pausieren, sonst dauert das ein Part. Ein Ich Part meine- ist dann, wenn ich mit einer Person rede, und das wäre ein bisschen behindert. Ja, dann würdest du etwa 5 Minuten lang Was, dort du stehen und dann zusammen, wärst du erst Johnny, du fertig. kennst die Geschichte doch langsam. Nein, ich Es ist wirklich unfassbar viel. Er ist ein Sekt. Ich weiß es. Das wird nicht leicht. Also, um ehrlich zu Okay, sein, jetzt Geschichte müssen kann wir ich etwa alles sehen. auch- Ja, ich bin klein, Mann, ich bin winzig. Ich bin Ja, hässlich. weiss, du bist winzig. Ich bin echt hässlich. Schwulen Ja, das Elf. bist Ich bin ein hässlicher. Ey, nein! du. Der hässliche Teil stimmt schon mal. Nein! Die blöde Frau. Wieso tun sie sowas? Wieso tun sie das? Ich habe mein bester Kollege hat draufgespeist, der Jimmy Mc, keine Ahnung was. Jimmy McFishburg. McFishburn. Bist du rausgekommen? Ja, der Jimmy McFishburn ist gestorben. Nein! Oh, nicht Die Leute Jimmy sollen Kräche dich! Rumstehen! Ich räche dich! Ihr zerstört meinen Auftritt! Ich räche dich! Hey, Oh! dort ist da. Drache ist Jimmy gelungen. McFishburn. No. Johnny. No, Jimmy. Ich verspreche dir, dass der Dädrische. What the fuck, der hat noch geredet! Wieso redest du? Du bist tot! Wieso bewegt sich sie? Der redet, er ist aufgespeist und er redet einfach noch weiter. Wer? Ja, der Jimmy McFishburn! Ah! Der Kollege, der ganz am Anfang aufgespeist wird von dem Dedra. Letzte Ja, Wort, ich meine. wahrscheinlich letzte Wort. Er ist der Quiz am Geist aus. Bist du der Lumonatas? Ich bin James der, der McJohnny. tanzt, ja. Nein, ich meine Hey. der Glondan, der hure creepy aussieht. Ja, genau der bin ich. Ey, bist du die geile Bitch, Mann? Ja, voll, Der das bin Seppi ich, Mann. spielt für mich Musik. Easy. Aha, Das da und das da sind die zwei Fags, mit denen ich spiele. Und der Typ kann nicht, wer das ist, der kann einfach nur nerven. Aha, nein, du bist ja gar nicht Frau, du bist ja der Typ. Warte, meine Du bist ja ein Mann! Ja, nee, nicht Freundschaftsabfrage. Das ist ein random, der mich Übrigens. einfach nur nervt. Übrigens, bei mir ist jetzt ein kleines Problem, ich muss weg. Dann machen wir den Anfang alleine. Ja gut, dann joinst du uns halt nachher. Ab 20 Minuten tue ich sowieso den Part dann geschwind stoppen und dann kommt der nächste Part in 20 Minuten. Okay. Komm mit Dann kommen wir Gruppe, nachher dann Johnny. Ja, da kommst du auch wieder. Also, dann machen wir mal das Tutorial, nachher warten wir geschwind auf den CB. Ja, also komm. M. Lucario. Oh Yeah, mein Gott. Perversling. So, wo bist du? M. Lucario, Hashtag sein YouTube-Channel, Mighty Lucario. Natürlich verlinkt. Johnny, wir sind immer noch nicht in der Gruppe, du verdammte. Boah, ich muss ja mit ihrer Gruppe sein. Schau mal, ich kann mit meiner Maus loslaufen und anhalten. Und die ist natürlich nackt, ja, das ist schon mal gut, ja, das ist, ja. Warte, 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 warte. Du hast eine hässliche kleine Ratte als Haustier. Habe ich auch ein Haustier? Nimm an. Kostüme, habe ich Kostüm? Da, schau mal, ich bin voll krass panzert. Nein, wir sind natürlich noch Anfänger. Darum habe ich das nicht. Ich habe eine Anfängerrüstung. Obwohl ich den Skelettskin echt mal hätte müssen machen. Ja, voll, ich hab Begleiter! Schau dir das an! Die kleine Roboterspinne. Ja, die haben nicht mehr, weil das noch ein Konto ist. Easy, let's do this. James McJohnny, Mann. James McJohnny und Lumo. Ah ja! Das. Loot! Gib mir dein Gold, Gnome. Oder Dedra. Oh, geil! Blut! Komm mit! Ich bin immer den Weg gegangen. Den muss man auch am Anfang gehen. Das sieht irgendwie nach einer Falle aus. Okay, vielleicht auch nicht. Nein, es gibt im Fall zwei Wege. Aha, warte, das ist das mit dem Auge. Ich bin immer zu dem, wo man rausgekommen ist. Ja. Aber Oh, schau mal, die Fräulein Nackt ist wieder rum. Schau, ein Auge. Hallo Auge. Ja, ich muss jetzt schleichen. Ich mach's nicht. Ah Mann, ich bin eingefroren, wenn ich. Die müssen mich doch bemerken. Ha, mein Kill. Selber müssen. Schnell! Schon. Der geblendet ist, müssen. Er ist geblendet. Rennen mal Leben. Seit ich mit meinem Schwert ein Stück Schnell! grösser zurechtgeschnitten sind, was man findet. Run for your life! Hä, wo muss man durch? Dort hinten. Das Tor sieht irgendwie auch nicht ganz safety aus. Okay, das Niemand brennt. kann meinem Gefängnis Kalthafen entkommen. Amamoras lockere Zunge. Doch, ich schaff's. Bekommt ihr Wette. nie hinein. Es riecht nach einer Dirty Bomb. Booby Trap. Es brennt! Ah, schön warm. Schau mal, das ist die Lampe von der Magierwelt, Kristall. Verdammt! Die Vernichtung des Wächters muss diese Schutzzauber ausgelöst haben. Ja, toll gemacht, danke! Nur wegen ihr ist das so. Catwell. Monty Python! Jetzt gehen wir zum Catwell. Wer ist der Catwell? Der ist der Catwell. Mitten in der Nacht. Erkennt er Hello, mich Catwell. nicht? Hello, dear sir. Das ist der eine, das Monty Python. Ja, die Der deutsche Synchronsprecher aber. Ja, ich mach gerade einen Spaziergang, ich spaziere gerade ein bisschen, ja. Es ist mir ein Vergnügen. Ja, Gegensatz, ja. Mir ist alles Vergnügen. Versteck dich hinter der was ist das? Laute? Pass, folgt dem Fluss. Wieso hat der einen Topf auf dem Grind? Darf ich will auch einen Topf auf dem Grind? Wetter kannst du sogar irgendwie bekommen. Darüber habe ich bisher eigentlich Sicher hure der legendäre und mächtige Gegenstand. Es gibt jetzt sogar das Seelenloses Skin. Ich mach schön das Tor auf. Anscheinend für einen entzückenden Ort. Ja, es gibt inzwischen alles für Geld! Wahrscheinlich eine Todesfalle ist. Ich weiß nicht, was das für Wasser ist, aber es sieht irgendwie nicht so safety aus. Ja, ich habe das Tor schon geknackt, du musst einfach nur durchkommen. Warte auf der anderen Seite auf dich. Ich muss sicher auch noch knacken, oder? Ja, ich muss auch noch knacken. Was musst du jetzt auch machen? Okay, und Rechtsklick. Je eher ihr diese Tür auf Rechtsklick! Schloss aufbrechen, hundertprozentige Chance. Pff, mach ich auch das. Gentleman. Bist du kaiserlich? Ja, ich bin immer kaiserlich. Wieso? Ja, weil ich die kaiserlichen Rüstungen einfach cool finde und Einhandwaffenbonus ist für mich gut. Also Schwert-Schild-Bonus bekommen die, weil ich immer Schwert-Schild Ich habe mich gerade entschieden, dass ich Koch werde. Weil ich hab grad das Kochrezept gefunden. Ich werde Schmied wie ihn je. Oh Scheiße! Wenn du Schmied wirst, dann muss ich ja zwei Sachen machen. Dann muss ich auch noch für mich da, für wo Stoff, wie ich bin ja Magier. Weißt du, rein theoretisch könnten wir nach dem Tutorial immer noch die Nation wählen, dann wärst du einfach plötzlich ein anderer Charakter. Nein, ist egal. Oh, schau mal, wie schön! Ja, so wollte ich auch mal sterben. Mach mal ein Foto. Beautiful! Mach mal ein Foto von mir und dem Typ. Oh, ja. Klick! Oh nein, stimmt, disconnected. Oh. Ah, warte, mit dem Typ. Ja, mit dem Skeletttyp da. Ne? Aha, ja, warte, ich muss Screenshot. Foto. Klick! Oh, jetzt ist die blöde Frau weg. Das ist toll, du hast das Gründe verrichtet. Ah. Dumme Kuh. Looten wir da Leute. Ah nein, da liegt nur ein Zelten. Ah, ich brenne! Hey Johnny! Ah! Uah! Uah! Kommt und holt Johnny, Tarnung ist alles! Ja, ich will auch mit dir reden. Ich will die Kiste looten. Oh, geil. Kann man ja looten. Oh geil, ich habe Hase gefunden, Johnny! Ich habe etwas anderes bekommen, und zwar Beere. Nein, respektive Trauben. Ich habe gar nicht genau geschaut, was ich bekommen habe. Vielleicht irgendetwas zum Essen. Trauben Was oder habe ich Beere noch oder etwas. gefunden? Ein Schwert. Uah! Uah! Oh, voll daneben. Kann ich jetzt zaubern lernen oder etwas? Ja, voll, wieso macht das nicht? Ich gehe auf Hui. Sturm rufen. Und auf dunkle Magie. Weil ich glaube, die Kristallscherbe ist recht stark. Ah, shit. Ups. Oh scheiße, ich kann ja auch meinen ersten Zauber lernen. Der falsch das doch auf. Man sollte die Tastensperre rein tun. Zack! Da! Ich Bevor du wieder mal endlos weit voraus rennst. Zack. Da, perfekto. Wo bist du eigentlich? Endlos weit vorne. Ah. Was glaub Ja, es ist ein Schwert, das kann ich als Magier anders gut brauchen. Und zaboom! You are dead, not a big Willst du surprise. etwa einen Streitkolben? Ja, ich habe ein brennendes Schwert gefunden. Kann ich als Magier zwei Schwerter in der Hand haben? Ja, du kannst eh so alles in der Hand haben. Nein, ich meine, so dass es sich lohnt. Ich muss auch mal schauen, wahrscheinlich geht's schon. Was? Zwei Schwert, Ach, Magier. jetzt muss ich überlegen, was ich machen. Ach ja, jetzt zum Abbiegen. Tschüss! Hier bist du. Warte auf mich an. Ich muss mich noch durchkämpfen. Was, rennst du auch durch, so wie ich? Scheißegal. Es ist nervig, wenn man kein Okay. mehr ist. Anstarr Contest mit dem Kopf da. Kopf an den Knorr. Er hat zuerst blinzelt, hat verloren. Ich habe verloren. Ich kann echt lange nicht blinzeln. Was ist das, so eine Art Damn it, Klimaanlage? das ist Solo. Das ist Solo? Ja. Ah, kacke. Egal. Hey, das ist die alte Mama, die mir wollte helfen. Das ist meine Spinne. Hallo. Ich glaube, ich muss mit der reden. Es gibt einen Trick beim Öffnen der Zelle. Der einzige Weg für Gefangene, um sie zu verlassen, besteht darin, dass Okay, eine Riesenfrau, die einem das Gefühl gibt, klein zu sein. Glaubt mir, ich wünschte, Ich glaube, nur die Nord sind so gross wie die Leute. Setzt ihr euch schlau. Wie jetzt? Die will sich einfach in die Bubble hineingeben. Bist du bescheuert? Okay. Ewige Qual? Ich glaube, also es sieht gar nicht danach aus, als ob das weh tut. Das sieht recht friedlich aus, muss ich sagen. Ab und zu. Hey, ich kann da schweben! Wie machst du das? Sabri! Ich muss jetzt wirklich mit Sabri! Pischenhosen kämpfen. Schon. Ja. Zack! Magie ist ja eh mächtiger als alles. Passt auf, ich habe meine Pyjama. Zack. Und ich bin Pyjama. Zack, zack, zack. Oh ja! Ja. So, jetzt muss ich die irgendwie aktivieren. Was passiert jetzt? Obwohl die Lyri ist, warte, das mal jetzt nicht für die Zuschauer. Und dann kannst du die ganze Story durchgehen. Ah, Ich erinnere mich an das Gefühl. Prophet! Es wird nicht lange andauern, wenn Molag Er ist ein Prophet! Sag nicht, wer Okay, wer bist du's? Sei Dank. Hä? Hört sich Wer bist du? zumindest das. Er ist der der. Es hat alles Also ich. Heb die Schnurre! Heb die Schnurre! Er redet. Ihr Opfer darf nicht umsonst sein. Was hat sich für eine alte Sache geopfert, die sie nicht mal halbwegs kennt? Ich hoffe, du bist es wert. Sobald wir aus Kalthafen entkommen, Bist du blind? werden wir einen Weg finden, um sie gemeinsam zu Er sieht recht blind aus im Fall. Das ist der Ja, du sagst. gegeben habe. Ihr seid nur noch ein Nachklang eures ehemaligen Selbst. Ah, danke, dass du mich benannt hast. Also meine Mutter hat mich nicht benennen, mein Vater auch nicht, aber du hast mich endlich benannt. Mein Name ist Entzilzer. Vergiss meinen Namen Johnny Mac, ich hab schon vergessen, wie ich heiße. James Heisst McJohnny. jetzt Erzählter. Ich heiße jetzt Entzilzer. Danke! Ja, jetzt weiss ich auch. Ich hoffe, das gibt keine Namensschwäche. Problem. Was muss ich jetzt machen? Betrete den Ankerplatz, okay. Di, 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 di. Let's go on a magic adventure. Das sind die Türen, die so safety aussehen, ich muss schon sagen. Das ist Architektkunst. So, und damit wären wir, glaube ich, auch wieder am Ankerplatz. Das sieht Platz der dunklen Anker. immerhin recht geil aus. Okay, was kommt jetzt? Das sieht nach Endboss-Fight aus, oder auch nicht. Der Sterbliche meint, sich mir widersetzen zu können. Ja, ich würde schon sagen. Vergeblich, bald wird eure Welt Was? mein Oh, fuck. Werde euch beschützen. Okay, let's do this. Friss Kristall, den ich aus der Luft zaubern kann. Was, irgendwie hätte ich das jetzt müssen dodgen. Zack. Also ich weiß nicht, ob es brennendes Schwert gegen einen brennenden Skelettmang, aus das besteht? Der besteht aus kleineren Skelett. Okay. Und zaboom! Und dann kippt er um. Tja, mal schauen, aus was der besteht. Okay, seine Beine bestehen aus Rippen. Ich glaube, seine Füße sind tatsächlich von einem Reis oder etwas. Ich muss schon sagen, es ist ein Kunstwerk. Er schlutzte sein Gold. Bling! Klar muss ich das analysieren. Analysieren. Kann ich da runtergumpen? Hui! Okay, sie lassen dann so früh nicht sterben. Das ist schon mal gut zu wissen. Das Portal ist Hey Johnny, ich habe noch oben, falls du einen Bauchpanzer hast, würde ich gerne mit dir tauschen. Niemals! Aber meines ist Catwells vergessene Robe. Kommt über uns und Okay. weiht uns mit eurem Der Catwell ist schließlich der grösste Held im Spiel. Die Himmelsscherbe. Ja, er hat einen Topf auf dem Kopf, so viel weiß ich bis jetzt. Himmelsscherbe. Halleluja. Ich meine, immerhin einen Topf auf dem Kopf. Ja. Mein kleiner Roboterspinner und ich werden jetzt die Abenteuer meistern. Drachengott, ich brauche Ich warte dann auf den Deck. das Portal. Lass diese wandernden Seelen nach Hause zurückkehren. Dann wird der ja eh auf der Sebi Ja, schnell, schnell! Nicht seinen Willen. Beeilung, wir müssen jetzt gehen. Wo durch? Was zum... UFOs entführen mich! Ich glaube, ich werde den Ladebalken rausschneiden. Was zum Geier? Erneut. So hätte ich mir ein UFO von innen nicht vorgestellt. Naja, ein UFO aus Holz, das ist schon mal nicht schlecht. Ey, schau mal, der alte Sack. Es befürchtet Wenigstens grün. unterschiedlichen Orten angekommen. Ich bin in einer Stadt am Meer, in einem Land des ewigen Frühlings. Die Luft trägt den Geruch des Ozeans, der Märkte. Okay, er ist ein recht guter wie heißt das? Philosoph? Ja, Philosoph. Das habe ich mir lange überlegt. Philosoph, nicht Philosoph. Versiegelte Urne? Scheissegal, was du gesagt hast. Ich wollte jetzt Gott verdammt die versiegelte Urne aufmachen. Mein Schatz. Da ganz heimlich. Was ist das? Andere Spielerin. Hey! Klaust du da etwa? Oder ist das ein NPC? Seid gegrüßt. Ja, das ist ein NPC. Ups. Ich bin übrigens schon beim Marktplatz an einer Rüstung holen. So. Hallo? L. Okay, der pennt am Boden neben meinem Bett. Das ist schon mal hochintelligent. Yes! Gratis Amulett bekommen. So, und ich würde mal sagen, an dieser Stelle tun wir einen Cut machen. Ich sage in dem Fall Tschüss! Tschüss!